Baby Annabelle My First Baby Annabelle ist so weich und schön zum Kuscheln. Schnell den Strampler ausziehen und dann ab in ihre eigene Badewanne. Denn das Baden macht ihr riesigen Spaß. Danach einfach kurz abrubbeln und schon ist sie trocken und fertig fürs Bettchen. Schlaf schön. Die neue My First Baby Annabelle Badepuppe mit eigener Badewanne von Zapp Kreation.